Auf geht's, zwoater Pokal. Und da hammer jetzt den Rumble Racing Cup. Mit vier Rennen. Und es geht wieder mal durch die City. Also, du gehst weg, ey, Martinez. Is so gschert. Oh. Scheiße. Da haben die Herrschaften einfach mal abgedrängt. Aber jetzt räumen wir das Feld von hinten auf. Und einfach. Scheiße. Die blöde Laterne. Los, ihr zwei. Durch die Tankstelle. Ja, da hinten. Schleich di da. Oh, den hat er abgeschossen. Der kriminelle Hund. Die waren links. Ich nicht. Ich fahr lieber in die Mauer. Aber ich bin schon mal Dritter. Weg da. Fräulein Taylor. Warte, Kurve. Okay, aufhören. Und lernt mich kennen. Ja, jetzt hab ich erstmal die Führung übernommen. Pass auf. Meine Nitro-Anzeige füllen. Ab mit dir. Ja, so mal her, wer kommt da raus? Ja, das war der Herr Carter. Und bin ich Vierter oder Zweiter? Zweiter, oder? Links herum. Er hat einen Fehler gemacht. Seine Fehler, meine Freud. Er kommt schon wieder. Ja, so mal, ha? Such dir was. Fräulein Taylor haben sie umgebracht, ja gut. Ohne Wenger. Und als erster Start in die letzte Runden. Aber er kommt schon wieder. Der hat noch nicht genug. Ein echter Benten kriegt nie genug. Ja, ich muss ein bissel schrotten. Ja, das war der Park. Ja, und die Konkurrenz weiter vorne. Ja, schauz mal, wenn nix mehr passiert, dann bleib ich Erster. Ja, des packen die nimmer. Ja, do liegt's. Die Taylor. Ja gut, die ersten 10 Punkte. Zudem hab ich die schnellste Runden gefunden. Die Farmlands. Und ab geht's. Drei Runden auf der Farm. Da werden wahrscheinlich wieder die Fetzen fliegen. Ja, des Gewächshaus. Des muss wieder dran gleiben. Ja, Taylor und der Walker. Ja, Buam, Erster. Wo sind die hingekommen? Oh. Du, gell? Martinez. Ja, da kommt schon wieder. Der hat davon. Hat selber schuld. Ja, jetzt kommt jener her, der Pappenheimer. Ja, so hat die noch nicht gut, ha? Dieses lästige Stück. Ja, wo is denn hingekommen? Okay, Leute, festhalten. Letzte Runden. Ja, schaut wieder mal gut aus, gell? Ja, wie schaut denn aus mit der Konkurrenz? Wo kann er mehr? Wobei, Martinez kommt nochmal. Braucht ein bisschen Nachschlag. Ja gut, oder nicht. Ja, schaut mal, ist wieder ein Sieg. Ohne große Probleme. Es war allerdings wieder was zu einfach, gell? Muss ich zugeben. Ein fast zu einfacher Sieg. Bringt allerdings 10 Punkte ein. Und damit hab ich jetzt 20. Allerdings haben wir noch zwei Rennen, gell? Da kann noch einiges passieren. Vielleicht hab ich mal einen Durchhänger. Ja, sag's mal her, des Rabauken. Ja, das war der Herr Melkow. Alter, fahr zu. Das geht der Rödel nimmer. Oh Gott, die Kurven, die mag ich nicht. Ja gut. War ein Absturz. Betis, Martinez. Ja, Ladies, im Moment grad Vierter, na, Fünfter, oh Gott. Ja, jetzt sin mer Sechster. Ja, uff de hintern Plätze gibt's net so viel Punkte, gell? Muss ich mich anstrengen. Eins, zwei. Jawohl. Wow, zum Erster. Geil. Die Blödheit meiner Gegner. Ja, das muss ich ausnutzen, gell? Und zwar eiskalt. Ich mein, die nutzen aa jeden Fehler. Ja, das war ein Moped. Und das heißt wieder Final Round. Ja, der Walker ist ein bissel auf Krawall aus. Aha, die zwei wieder. Ja, das hat er davon. Der Herr Doktor Benton. Ja, ich würd sagen, mein Sieg. Die haben sich gegenseitig behindert. Ja gut. Sieg auf ganzer Linie. So, das heißt, wir haben jetzt 30 Punkte. Ja gut. Den Pokal haben wir in der Taschen. Allerdings fahren wir wieder mal auf Level 1, gell? Auf Level 2 ist es ein bissel anders. Ja, ich Deppen. Ja, sie wieder, ha? Ja, geh doch. Fahr zu. Vorsicht, hinaus. Fräulein Taylor, ja. Die hab ich abgeschossen. Und dann hab ich grad an Benton vor mir. Ja, und das andere Gesindel. Hallo Benton, ich komme. Er kennt sich zumindest schon mal aus, gell? Dass ich hinter ihm bin. Vorsicht! Fliegende Einkaufswägen. Ja, wen is? Ist das Taylor? schon gehen. Ja, beenden. Ja, er gibt nicht auf, gell? Er mag die Führung einfach nicht abgeben. Aber jetzt hab ich ihn. Ja, da, wenn ich en Fehler mach, dann sind die gleich wieder da. Der Ray Carter, ja gut. Den haben sie verschrottet. Die Pfeife. Hey, Sally. Ja, bist du schon wieder da, hä? Is aber lästig heut. Oh. Oben drüber. Ja, jetzt sind wir zurückgefallen. Aber zwei Runden haben wir noch. Noch nix entschieden. Der Malkov. Ebenfalls verschrottet. Ja, und Walker. Wenn das werden. Ja, ich seh's schon. Der arbeitet mit den anderen zusammen. Der Benton und Martinez, auch von davor, gell? Wobei, da vorn sind sie. Oh, Scheiße. Hat ein bisschen ausgekommen. Ja, hey Walker, fahr zu. Aber schaut aus, geht noch was. Wobei, der Tunnel noch, hä? Vielleicht können wir gut durch. Wobei, dritter Platz. Kein Maximum, aber trotzdem den Pokal gewonnen. Lancia, Fortune und Daytona. Ja gut. Und Level 2. Jetzt fahren wir allerdings noch das Event. Pass auf. Stone Skipping. Und dafür nehm ich halt. Was nehmen wir da? Nehmen wir den da. Ein Tutorial, brauch ich nicht. Stone Skipping, ja, pass auf. Ich muss meinen Dummy so oft wie möglich aufklatschen lassen. Für jeden Aufklatschen gibt's Punkte, gell? Wie schaut denn aus? Fünfter. Wobei, geht, oder? War gar nicht mal so schlecht. Aber es geht noch besser. Und diesmal waren's 276. Respekt, Dritter sind wir. Eine Runde haben wir noch. Ja, pass auf. Oh, der war weit. Ja, das Bredel durch. Oh. Un abgesoffen. 250. Letztendlich aber Dritter geworden.